Ich probier die noch einmal. Wenn ich das bloß könnte. Ist da jemand? Ja. Lass. Wow. Agnes. Ich koche, putze und tue alles, was man sonst noch von mir verlangt. In dieser Festung herrscht ein reges Treiben. So viele Leute kommen und gehen, da verliert man ganz den Überblick, wer nun gerade wo ist. Naja, ich dät eher sagen, nachdem da die Tür zu war, er herinnen und blöd geredt hat, ja. Ich werde die Details jetzt nicht weiter erläutern, gell? Was gibt die Wolfskönigin? Es gibt ja zig Milliarden Bücher. Lohnt sich ja überhaupt net, ne? Wennst da mal reinschaust und dann vielleicht irgendwas mitkriegst. Okay, ja. Du hast ja aa nix dabei, aber ich glaub, das haben wir soweit abgeschlossen. Eigentlich wollt ich jetzt so die Weißhaarigen. Sag einmal, mach mich jetzt net narrisch. Ich glaub, Festung Graumar haben wir abgeschlossen. Schauen wir mal. Ja, schaut net so deppert aus. Na, haben wir noch net abgeschlossen. Egal. Wir haben noch so viel Festungen und so viel Höhlen und so viel Gemäuer. Naja. Können wir irgendwas verbessern? Schön war's. Ja, können wir. Egal, wir machen uns auf den Weg. Irgendwas wird uns irgendwo schon erwarten. Ah. Dietriche, brauchen wir. Nein, ich lass mich jetzt von der Musik nimmer ablenken, im Glauben, dass irgendwo ein Nierenwurz unterwegs ist. Da ist nix. Ah ja. Oh, na, wie hängt es? Da gibt's nix. Ich glaub, wir werden uns jetzt mal auf den Weg machen zu die Weißhaarigen. Oh. Eine abgefackelte Hütte. Also, war nur ein Hirscherl. Jetzt schau ich mal nur grad, was für Quest, dass ma Weg der Stimme. Ah, da müssen ma später nochmal her. Ah, die begrabene Mutter mit dem Cicero, die Mission müssen ma machen. Und die Besuche den Schrein von Azura. Wir werden jetzt einmal die Hauptstory weitermachen. Weil bin mir sicher, wir haben ja noch genug vor uns. Ha, ha, ha. Tu net so deppert, Kenny, du weißt das eh, was alles kommt. Aber Mädel, du könntest einmal rein theoretisch die Waffe wegstecken. Genau. Her da. Her da. Wenn ich jetzt nur wissert, wo der Weg auf war zu die Grauhaarten. Die Grauhaar-Tattis. Ja, ich weiß, wir haben in Weißlauf auch noch zwei oder drei Missionen, aber wir haben ja Zeit. Ich zumindest. So, paar Minuten machen wir für heut noch, weil ich muss nämlich noch Dragon Age aufnehmen. Eine kleine Episode. Ja, und dann haben wir heute eh schon wieder 30 Minuten, das reicht für derweil. Aber ich glaub, durch die Vanilla-Mod da, ich mein, ein bissel einen Unterschied erkennt man ja. Aber was da, ich bin ja da blind wie ein Maulwurf, was die Sachen angeht. Ja, die Musik ist ein Hammer. Es sind Drachen unterwegs, Reisender. Seid gewarnt. Natürlich. Ist da mein Wölflein? Fuß! Jo, komm her, Scheißi. Hoppala. So, darfst du da wegstecken. Was ist da? Ich kann mich an so viel nimmer erinnern aus dem Spiel. Ah, da haben wir Wegbeschreibung. Rifton, Markarth, Weißlauf, Windhelm, Ivarstead, Helgen, Flusswald. Ah, wir sind in Flusswald, okay. Warte mal, ich muss trotzdem mal kurz auf die Karten schauen. Weil irgendwie. Ja. Ja, aber ich kann mich net erinnern, dass ich vom Flusswald weg dort umikomm. Guter Hund. Die Graubärte haben das Drachenblut nach Horodka gerufen. So etwas ist schon seit einigen Jahrhunderten nicht mehr vorgekommen. Na, dass so was gibt. Dann soll sie das Drachenblut. Neu in Flusswald? Wenn ihr Arbeit sucht, dann schaut doch mal bei Hod vorbei, in der Mühle. Dann soll das Drachenblut halt einmal ein bissel Gas geben und haufi mit seinem Ärschlein. Ach Gott. Immer auf diese ach so angeblichen Helden, kein Verlass mehr. Na, wirklich jetzt, wo geht's denn da auf in Richtung zu die Ich glaub, wir entfernen uns ein bissel. Wo is die Karten? Wart einmal. Für normal tu ich das net, aber ich weiß net, ich weiß absolut nimmer, wie's da jetzt weitergeht. Oder wo ich da jetzt genau hinzotteln muss. Das heißt, da in Weißlauf, gell? Und die Grauweißerten sind da hinten. Ah, okay, ich glaube es zu wissen. Hätt eh passt in Richtung Ivarstead, oder wie das auch immer heißen mag, keine Ahnung. Oh, hallo Lehmgrube. Schön, dass du auch da bist. Oh. Okay. Notiz des Assassinen. Brauchen wir alles net. Inventar. Sonstiges. Na, wo is denn das? Wo is denn das drinnen? Bücher. Da. Wie befohlen, sollt ihr Namenlos um jeden Preis umbringen. Das schwarze Sakrament wurde vollzogen. Jemand möchte. Okay. Ah! Zu viele Parallelen zu The Long Dark. Was machen wir jetzt? Ich glaub, wir beenden das Let's Play, ja? Was halt's davon? Ja, natürlich nicht. Mein Gott. Brauchst du nicht gleich schreien mit mir. In The Long Dark suchen wir die Astrid. Da will uns die Astrid umbringen. Da genießen wir die wunderschönen Nordlichter. In The Long Dark sind's tödlich. Ivarstead, genau. Ja, komm her. Siecher Teufel. Ja, so kann man natürlich das Leben eines Wolfes auch beenden. Man trittet einfach mal zu und fertig war die Geschicht. Da wird nicht lang herumgeschissen, sondern einfach auf Knoblauch gebissen. Okay. Hihi. Oh Mann. Bitte nicht. Warte mal. Oh. Eine ganze Wolfgarnison. Los geht's. Ja, dann komm her, du! Zack. Bärenkrallen, zack, brack. Au! Du. Na ja, Mädel. Süßen Slip. Der Ritualstein, was kann der? Kann einmal pro Tag Leichen in der Nähe. Na, das braucht ma net. Gut. Wir werden da jetzt noch schnell eins. Wir werden jetzt da noch schnell ein paar Wölfe verprügeln und dann war's das für heute, weil ich muss das heute noch rendern und hochladen über Nacht. Ja. Heut is eigentlich nix weitergegangen, gell, in der Episode. Also, pst. Okay. Also, wir haben jetzt ein Ziel, Ivarstead, keine Ahnung, so irgendwas in die Richtung. Und das nächste Mal werden wir da weiter marschieren. Da ploppt überall was auf. Nein, Kenny, nein, du gehst schön zu die Weißhaarigen. Das hast du jetzt schon 30 Mal angekündigt. Aber die Riesen dürften an ja nix machen, wenn's du ener nix tust, wenn ich mich recht entsinne, gell? Egal. Mir jetzt einfach einmal an der Ecke da stehen bleiben, speichern und dann das für heute beenden. Also dann, danke fürs Zuschauen. Wir sehen uns das nächste Mal wieder. Und dann marschieren wir aber wirklich los zu den Weißhaarigen. Also dann, danke fürs Zuschauen. Bis zum nächsten Mal und baba.